So, wir sind gerade auf dem Weg zur Hundewiese. Das ist wieder ein ganz anderer Weg. Da ist Autobahn. Na, komm her. Was machst du denn da? Ja, keine Ahnung, warum er sich immer dreht. Oh, Tequila. Aber sonst geht er eigentlich oft bei Fuß. Es sei denn, er weiß, dass wir zur Hundewiese gehen oder nach Hause. Oder Westbahnhof. Okay, da kommt wer. Mit oder ohne Hund? Ach, ne, ohne. Okay. Langsam. Fein. Tequila. Langsam. Okay, der hat eine ganz andere Ganghaltung jetzt. Wegen dem Kerl vor uns. Ich mach mal aus. Busch. Tag. Aus.